Der Ramon, der Roman und der Lionel gehen zusammen go Bowling spielen. Dann am nächsten Tag treffen sich die drei Freundinnen. Dann sagt am Ramon seine Freundin: „Hey, der Ramon ist so betrunken gewesen, der ist im Stegenhaus eingeschlafen.“ Sagt der Lionel, das ist seine Freundin: „Das ist noch gar nicht. Lionel ist heimgekommen, hat den Schlüssel im Schlüsselloch gehabt und ist an der Tür eingeschlafen.“ Dann sagt am Roman seine Freundin: „Das ist noch gar nicht. Der ist heimgekommen, hat mir zwei Finger in den Arsch gesteckt, einen im der hat gesagt: Hey Lionel, gib mir eine neue Kugel, die ist feucht.“ Salut zusammen, hier ist der Lionel. Ich bin zurück nach langer Abwesenheit und gerade mal in meiner Heimatstadt Basel an der Fasnacht unterwegs. Ich wundere mich ein bisschen, dass es dieses Jahr nur so wenig Leute hat. Vielleicht wird das noch ein bisschen besser. Vielen Dank, dass ihr euch kurz Zeit nehmt für da. Was ist denn so? Entschuldigung. Okay, alles gut. Okay, jetzt können wir loslegen. Wer sind ihr? Hm, was? Wer seid ihr? 14. Nein, wer, nicht wie alt. Jetzt ist es ja so, es gibt immer das Klischee über die Fasnächtler, sei es jetzt aktive, sei es passive, dass sie ein bisschen einen sitzen haben. Wie sieht das in deinem Fall aus? Definitiv nicht. Gar nicht. Nein. Bist du besoffen? Ja. Was? Sicher nicht, verzähl keinen Unsinn. Bist viel zu jung für das. Ich weiß. Bist trotzdem besoffen. Ja. Holy shit, die Jugend von heute. Wie kann man die retten? Indem man mir Weed gibt. Was denkt ihr, was passiert an der Basler Fasnacht, wenn jemand so eine richtig derbes Zürichdeutsch redet? Keine Ahnung, zusammenschlagen. Weg damit, oder? Tschüss. Bringen ihn zum Bahnhof. Zahlst du mir sogar das Ticket? Nein. Das auch nicht gerade. Ja, in Zürich verdienst du mehr als in Basel. Jo, dann kriegst du sicher mal ein paar Räppli an den Grind oder so, ist logisch. Das Video ist quasi ein kleiner Vorgeschmack, weil ab dem April gibt es wieder regelmäßige Videos und ich hoffe, dass ihr natürlich dann wieder als Zuschauer bei mir dabei seid. Was ist denn das Schlimmste, was dir bislang an einer Fasnacht je passiert ist? Oh, ich bin in eine Laterne reingelaufen vor allen. Luzerner haben ja auch eine Fasnacht und sie betrachten unsere oft ein bisschen kritisch. Was ist deine Nachricht an sie? Liebe Luzerner, Es gibt noch eine Fasnacht und die ist zu Basel. Meines Wissens ist sogar die Luzerner Fasnacht von Basler gegründet worden. Was ist die Wurzel von 36? Die Wurzel aus 36. Gibt's da eine? 4? 6 mal 6 gibt 36. Die Wurzel aus 36 ist demnach Keine Ahnung. 6? Keine Ahnung. Ich bin übermüdet. Ey. Was gibt 6 mal 1? 6, Super, 6 mal 2? 12, 6 mal 3? Schon überfragt. Was ist 2 hoch 3? 6? Das wäre 2 mal 3. Oh, scheiße. Da war 2 hoch 3. Ja. Ja, Bruder. 9? Keine Ahnung, 400. 6. 12. 16. Warte, ich kann das nicht so schlecht. 9. Was ist 2 hoch 3? Ich bin nicht gut in Mathe. Du schaffst das. Mal 2. 2 mal 2 mal 2. 6. Was? 2 mal 2 ist 6, mal 2 ist 36. Ah, 36, keine Ahnung. Ich kenne mich in Mathe nicht aus. Bin ich nee, nein! Was? Was? Welches sind die drei Urkantone? Uri, Schweiz und Untergang. Uri, Schweiz und Glarus. Uri, Schweiz und... Wie heisst die dritte? Welche Kantone fangen mit dem Buchstaben G an? Graubünden. Ist das ein Kanton? Ja. Glarus? Ist das auch ein Kanton? Ja. Genf ist nein, Genf ist auch ein Kanton. Nein, doch, ja, okay. Und welche mit S? Sion, ist das auch ein Kanton? Moritz. Was schnell? Sankt G G G. St. Glarus. Ah, nicht schon wieder. Das ist gesehen mit dem Video hier an der Basler Fasnacht. Wenn es euch gefallen hat, lasst mir einen Daumen nach oben oder ein Abo da oder beides. Und ab dem April, wie gesagt, wieder regelmäßig Videos. Bis dann. Tschüss!